Hallo zu den Nachtgedanken heute Abend. Ich habe für euch Deutschland ein Wintermärchen. Ist ja nun mal ein Klassiker, dauert auch etwas länger. Schauen wir einfach mal, wie weit wir kommen. Im traurigen Monat November war's, die Tage wurden trüber. Der Wind riss von den Bäumen das Laub, da reiste ich nach Deutschland hinüber. Und als ich an die Grenze kam, da fühlte ich ein stärkeres Klopfen in meiner Brust, ich glaube sogar, die Augen begannen zu tropfen. Und als ich die deutsche Sprache vernahm, da war mir seltsam zumute. Ich meinte nicht anders, als ob das Herz recht angenehm verblute. Ein kleines Harfenmädchen sang, sie sang mit wahrem Gefühle und falscher Stimme, doch ward ich sehr gerühret von ihrem Spiele. Sie sang von Liebe und Liebesgram, Aufopferung und Wiederfinden, dort oben in jener besseren Welt, wo alle Leiden schwinden. Sie sang vom irdischen Jammertal, von Freuden, die bald zerronnen, vom Jenseits, wo die Seele schwelgt, verklärt in ew'gen Wonnen. Sie sang das alte Entsagungslied, das Ayapopeia vom Himmel, womit man einlullt, wenn es greint, das Volk, den großen Lümmel. Ich kenne die Weise, ich kenne den Text, ich kenne auch die Herren Verfasser. Ich weiß, sie tranken heimlich Wein und predigten öffentlich Wasser. Ein neues Lied, ein besseres Lied, o Freunde, will ich euch dichten. Wir wollen hier auf Erden schon das Himmelreich errichten. Wir wollen auf Erden glücklich sein und wollen nicht mehr darben. Verschlemmen soll nicht der volle Bauch, was fleißige Hände erwarben. Es wächst hienieden Brot genug für alle Menschenkinder. Auch Rosen, Myrten, Schönheit und Lust und Zuckererbsen, nicht minder. Ja, Zuckererbsen für jedermann, sobald die Schoten platzen. Den Himmel überlassen wir den Engeln und den Spatzen. Und wachsen uns Flügel nach dem Tod, so wollen wir euch besuchen dort oben. Und wir essen mit euch den seligsten Torten und Kuchen. Ein neues Lied, ein besseres Lied, es klingt wie Flöten und Geigen. Das Miesere ist vorbei, das Sterbeglocken muss schweigen. Die Jungfer Europa ist verlobt mit dem schönen Geniusse. Der Freiheit, sie liegen einander im Arm, sie schwelgen im ersten Kusse. Und fehlt der Pfaffensegen dabei, die Ehe wird gültig nicht minder. Es lebe der Bräutigam und die Braut und ihre zukünftigen Kinder. Ein Hochzeitskarmen ist mein Lied, das Bessere, das Neue. In meiner Seele gehen auf die Sterne der höchsten Weihe. Begeisterte Sterne, sie lodern wild, zerfließen in Flammenbächen. Ich fühle mich wunderbar erstarkt, ich könnte Eichen zerbrechen. Seit ich auf deutsche Erde trat, durchströmen mich Zaubersäfte. Der Riese hat wieder die Mutter berührt und es wuchsen ihm neu die Kräfte. Ja, Heinrich Heine, das Wintermärchen, ganz bekannt. Er war halt ein kleiner Revoluzer. Naja, ein kleiner, ein großer, er hat auch genug Ärger dafür kassiert. Aber ich finde es immer wieder schön zu lesen und ein paar Parallelen gibt es ja zur heutigen Zeit nicht minder. Europa und Deutschland, das wächst zusammen. Das gehört zusammen. Genau wie fremde Menschen nach Deutschland gehören. Nicht nur die Blonden und Blauäugigen. Lasst euch das durch den Kopf gehen. Ich wünsche euch jedenfalls eine gute Nacht.